So now we are at the three pieces of the ship. Supil insecto. Yeah, this is yet the underas. This is underas. Oh, and then the next. This is the undera. It's coming. It's coming. Oh. Supil insekto. Yeah. This is a container. Go to Netherlands. Yeah, to the Philippines. This is all the container full of balikbayan boxes. From these ones. Oh yeah, Selang Samanoy. What is this? Sisa Bersonalis. This is Adentenian. Dapana. Da kan wieder de Stakabella. Genau. So viel Insekten. Und dann haben wir Flugzeug. So. Da, das Flugzeug. Oh, Alfred. Wow. Ay, gelanding in the Boima. Ja. Mhm. Ja. Das ist the ship. Oh. Where is he? What kind of plug that one? Ah. Aber Auto. Deutsche. Mhm. Okay na Bellum. Die kommen gleich. Aber ich weiß nicht, ob der viel macht. Das ist ziemlich ruhig. Die kommen. Genau voll sein, wo er drüber ist. Mhm. Er fährt so langsam. Und wir fahren so bis dahinter und dann drehen sie jetzt so. Ja. Ich glaube, es ist nicht so einfach. Da hinten aufgehen und auf der anderen Seite. Ah ja, der Französisch. Ich habe jetzt so Platz wie mir. Nee. Wow. Kaya nabasa man ha. Kaya nabili. Nuwadas lang balik.